Stuttgart hat den Bock, ein bisschen mit uns zu singen. Ich muss sagen, ich bin froh, dass ich gerade so krass schwitze, weil das ist wieder so ein Moment, wo mir fast die Tränen kommen. Das sieht so unfassbar geil aus. Ihr könnt euch das nicht vorstellen. Lass mich dich ein bisschen abkühlen. Ja, kühl mich ab, bitte.